Sie sagten, Bitcoin würde reich machen, reicher als Banken, frei von Regierungen, frei von dem System, das ständig Geld druckt und die Armen in Inflation ertränkt, während die Reichen in Liquidität schwimmen. Doch wie die Geschichte lehrt, ist Freiheit nie umsonst. Denn wenn man Gesetze, Regeln, Schiedsrichter und Regulierungsbehörden abschafft, bleibt kein Paradies übrig. Es ist Chaos, getarnt als Chance. Das ist Finanzgeschichte. Geld, Macht und Geschichte prallen aufeinander. Und nichts ist so einfach, wie es scheint. Um Bitcoin zu verstehen, muss man ins Jahr 2008 zurückgehen, als das Vertrauen zusammenbrach. Die Finanzkrise enthüllte das wahre Gesicht des Systems. Eine betrügerische Maschine, angetrieben von Hebelwirkung und Illusion. Als Lehman Brothers zusammenbrach, erkannte die Welt, dass die Behörden keine Kontrolle und, schlimmer noch, keine Rechenschaftspflicht hatten. Als die Zentralbanken Billionen von Dollar druckten, um desaströse Institutionen zu retten, verloren normale Bürger ihre Häuser, ihre Jobs und ihr Vermögen. Es war ein Moment kollektiver Ernüchterung und ein Beweis dafür, dass die Finanzordnung nicht auf Stabilität, sondern auf Vertrauen basierte. If you were to find out what Satoshi Nakamoto's email list was filled with valuables and information, you would have to work with the technical equipment. More information. You find under Bitcoin a peer-to-peer electronic cash system. The idea was revolutionary and highly political. A currency without a state or government. Transactions were verified by cryptography, not by bankers. The supply was forever limited to 21 million coins. No central authority. No inflation. No manipulation. The system is infinite. Its functionality is irrelevant. It's a block of coins, whence a realm of reversible influence. A financial history that can never be rewritten. It was the perfect response to the sins of 2008, a monetary rebellion disguised as mathematics. Satoshi hatte eine geheime Nachricht darin hinterlassen. The Times 3. Januar 2009 Finanzminister steht kurz vor zweiter Bankenrettung. Das war nicht nur ein Zeitstempel, es war ein Mittelfinger an das System. Was bedeutete also Mining? In der Bitcoin-Welt ist Mining nicht das Graben im Boden, sondern das Lösen komplexer mathematischer Rätsel. Jedes Mal, wenn der Computer eines Miners eines dieser Rätsel löst, fügt er der Kette der Blockchain einen neuen Transaktionsblock hinzu und erhält als Belohnung neue Bitcoins. Dies ist die einzige Überlebenschance des Netzwerks. Ohne zentrale Autorität konkurrieren Tausende von Maschinen miteinander und verifizieren und garantieren jede Transaktion. Keine Regierung, keine Banken, nur Mathematik. Die ersten Anhänger schlossen sich der Bewegung sofort an. Libertäre, Programmierer, Ökonomen, alle, die glaubten, Geld müsse aus politischen Händen befreit werden. Sie tauschten in kleinen Online-Foren Pennies. Einer von ihnen, Laszlo Haniec, tätigte den ersten Kauf in der realen Welt. 2 Pizzen für 10.000 Bitcoin. Nach heutigen Preisen sind das über 600 Millionen Dollar. Die teuerste Mahlzeit der Geschichte. Doch die Idee des staatenlosen Geldes kollidierte bald mit der menschlichen Natur. Wie sollte das aussehen? Bis 2013 war der Bitcoin-Preis von unter $1 auf über $1.000 gestiegen. Manipulatoren strömten herbei. Börsen wie Mount. Gox verwandelten sich über Nacht in Milliardenmärkte. Und dann, wie immer, zerplatzte der Traum. 2014 brach Mt. Gox zusammen, nachdem 850.000 Bitcoins verschwunden waren. Digitales Gold im Wert von $450 Millionen. Verschwunden ohne jemanden, an den man sich wenden konnte, ohne eine Regulierungsbehörde, die eingriff, ohne Rückerstattungen, ohne Rückgriffsmöglichkeiten, kurz gesagt, nichts. Die Blockchain hat jede gestohlene Münze öffentlich aufgezeichnet, doch keine wurde jemals wiedergefunden. Die Technologie funktionierte einwandfrei. Es waren die Menschen, die versagten. Das ist das Paradoxon von Bitcoin. So wie es Zwischenhändler eliminiert, eliminiert es auch Mittelsmänner. Es gibt niemanden, an den man sich wenden kann, wenn etwas schief geht. Jede Transaktion ist endgültig. Jeder Fehler ist für immer.
Mit der Expansion der Kryptowelt haben auch die Betrügereien zugenommen. Gefälschte Wallets, Ponzi-Token, Phishing-Links, Betrug. Die meisten davon drehen sich um die Marke Bitcoin, aber sie basieren auf deutlich wackeligeren Grundlagen. Allein im Jahr 2022 verloren Kryptonutzer mehr als 3,8 Milliarden Dollar durch Angriffe und Betrug, der höchste jemals verzeichnete Betrag. Selbst wenn man gestohlene Gelder zurückverfolgen kann, was dank der Transparenz der Blockchain möglich ist es nahezu unmöglich, sie wiederherzustellen. Adressen sind sichtbar, aber ihre Besitzer sind leider nirgends zu finden. Cold Storage, Hardware-Wallets wie Ledger oder Trezor sind zwar sicherer, aber nicht narrensicher. Sie schützen vor Angriffen, nicht vor Betrug. Wenn Sie einem Betrüger freiwillig Coins schicken, wird sie Ihr Hardware-Wallet nicht retten. Das ist die Balance, die Bitcoin erzwingt. Freiheit oder Schutz. Beides geht nicht. Bitcoin versprach Freiheit von zentraler Kontrolle und hielt sein Versprechen. Aber es beseitigte auch die Sicherheitsnetze, auf die sich normale Anleger verließen. Keine Rückerstattungen, kein Kundenservice, kein Fehlerbutton. Ihr Geld und alle damit verbundenen Fehler gehören Ihnen. Dennoch glaubten die Menschen weiterhin an dieses System. Denn Bitcoin war nicht nur Geld, es war eine Ideologie. Es war ein Protest gegen die alte Ordnung. Und in diesem Unterschied liegt die ganze Geschichte des staatenlosen Geldes. Denn grenzenlose Freiheit bleibt nicht lange frei. Im Jahr 2021 beschloss ein Land, den Bitcoin-Traum aufzugreifen und zu legalisieren. El Salvador, ein kleines mittelamerikanisches Land, das lange Zeit vom US-Dollar und Überweisungen abhängig war, kündigte an, dass Bitcoin gesetzliches Zahlungsmittel werden würde. Sein junger Präsident, Nayib Bukele, nannte es eine Revolution. Zum ersten Mal würde ein Land eine staatenlose Währung verwenden. Eine digitale Alternative zu einem Finanzsystem, das Millionen marginalisierte. Die Welt nannte ihn rücksichtslos. Er nannte es Freiheit. Anfangs schien die Geschichte ein Triumph zu sein. Die Regierung entwickelte eine nationale Wallet-App namens Chivo, verteilte $30 in Bitcoin an jeden Bürger, der sie herunterlud, und stellte im ganzen Land Bitcoin-Geldautomaten auf. Die Straßen nahe El Zonte, genannt Bitcoin Beach, wurden zum Symbol für Finanzinnovation. Technologieführer nannten Bukele CEO-Präsident. Für einen Moment fühlte es sich wie ein neues Zeitalter an. Doch diese Begeisterung prallte gegen die harte Wand der Realität. Die meisten Salvadorianer wollten keine volatile Anlage für ihre Lebensmittel. Sie wollten Stabilität. Als der Bitcoin-Kurs 2022 um mehr als 60% fiel, verloren staatliche Vermögenswerte einen Großteil ihres Nennwerts. In San Salvador brachen Proteste aus, wo sich Bürger über technische Störungen, Betrug und eingefrorene Wallets beschwerten. Der Internationale Währungsfonds warnte, dass die Einführung von Bitcoin die Finanzen des Landes destabilisieren und die Kreditvergabe unterbinden könnte. Bis 2025 sind die Folgen komplex und aufschlussreich. El Salvador besitzt offiziell rund 6.240 Bitcoins, die zum aktuellen Kurs rund 740 Millionen Dollar wert sind. Ein Buchgewinn von rund 443 Millionen Dollar nach dem jüngsten Kursanstieg. Die Regierung zeigt diese Zahl stolz, doch die Realität sieht differenzierter aus. Umfragen der Zentralbank zufolge nutzen nur etwa 8% der Salvadorianer regelmäßig Bitcoin. Der Rest ist an den Dollar gekoppelt. Im Rahmen einer neuen IWF-Vereinbarung in Höhe von 1,4 Milliarden US-Dollar stimmte die Bukele-Regierung stillschweigend zu, die Einführung von Bitcoin freiwillig und nicht verpflichtend zu gestalten. Das Gesetz bleibt in Kraft, aber die Begeisterung hat sich abgekühlt. Internationale Gläubiger haben weitere Bitcoin-Käufe blockiert, doch das Bitcoin-Büro des Landes tätigt weiterhin unregistrierte, kleine Käufe über staatlich verbundene Einrichtungen. Die Wirtschaft von Bitcoin Beach lebt weitgehend vom Tourismus, doch die Menschen sind misstrauisch. Für sie hat Bitcoin keine Freiheit gebracht, es hat Verwirrung gestiftet. Ihre Gehälter werden weiterhin in Dollar ausgezahlt, ihre Schulden sind in Dollar und ihre Ersparnisse in Bar.
Im Moment ist Bitcoin nur Show. Und trotz all seiner Probleme hat El Salvador eine tiefe Wahrheit offenbart. Bitcoin kann das Finanzsystem nicht ersetzen, denn es ist kein System, es ist eine Technologie. Es funktioniert hervorragend für diejenigen mit dem nötigen Wissen und der nötigen Disziplin. Aber als nationale Währung deckt es genau das auf, was es eigentlich beheben soll: Ungleichheit. Die Reichen und Technikaffinen haben neue Wege gefunden, Geld ins Ausland zu transferieren. Den Armen wurde gesagt, sie sollten eine App herunterladen, die kaum funktioniert. El Salvador hat erkannt, dass eine staatenlose Währung immer noch einen Staat braucht, um Vertrauen zu schaffen. Ohne Governance versinkt die Akzeptanz im Chaos. Und Chaos hat seinen Preis. Während Salvadors Experiment online in der realen Welt ablief, prägte eine neue Klasse digitaler Eliten still und leise das Schicksal von Bitcoin. Wale, nicht Regierungen. Wale sind die größten Bitcoin-Besitzer. Ihre Wallets enthalten Tausende oder sogar Zehntausende von Bitcoins. Bis 2025 wird etwa 1% aller Bitcoin-Adressen mehr als die Hälfte des Gesamtangebots kontrollieren. Das bedeutet, dass eine Handvoll Einzelpersonen oder Institutionen den Preis eines Vermögenswerts beeinflussen können, den die Märkte als dezentralisiert bezeichnen. Wenn ein Wal nur 10.000 BTC bewegt, reicht das aus, um die Märkte weltweit zum Absturz oder in die Höhe zu bringen. Einige dieser Wallets gehören Börsen, andere fremden Unternehmen. Keiner von beiden ist rechenschaftspflichtig. Im traditionellen Finanzwesen wäre diese Art von Einfluss ein Warnsignal. Regulierungsbehörden wie die SEC oder die FCA überwachen Insiderhandel, Marktmanipulation und koordinierte Bewegungen. Wenn ein leitender Angestellter Aktien kauft, bevor er gute Nachrichten verkündet, ist das Insiderhandel. Wenn ein Hedgefonds falsche Gerüchte verbreitet, um die Preise zu drücken, ist das Marktmanipulation. Beides kann zu Gefängnisstrafen führen. Bei Bitcoin gibt es solche Regeln jedoch nicht. Es gibt keine Meldepflichten, Offenlegungsstandards oder Strafen. Wenn ein Wal Coins an einer Börse verkauft, um Panik zu erzeugen, und sie dann an einer anderen Börse zu einem niedrigeren Preis zurückkauft, ist das schlicht eine Strategie. Noch häufiger ist Insiderhandel. Börsenmitarbeiter manipulieren den Markt, indem sie wissen, welche Coins an der nächsten Börse notiert werden. Das ist interessant. Entwickler leaken Informationen über Updates. Private Gruppen koordinieren Pump-and-Dump-Zyklen über verschlüsselte Chats. In regulierten Märkten wäre dies eine kriminelle Verschwörung. Das ist der inhärente Widerspruch in der Geschichte von Bitcoin. Bitcoin wurde entwickelt, um menschliche Korruption zu beseitigen, aber Menschen haben alles darum herum aufgebaut. Und diese Menschen haben gelernt, die Regeln zu lockern, weil sie keine haben. Bitcoin kann nicht von Regierungen manipuliert werden. Er kann und wird jedoch von Menschen manipuliert, die über genügend Kapital verfügen, um etwas zu bewegen. Das ist keine Dezentralisierung. Das ist nichts weiter als eine neue Oligarchie mit besserer Technologie. An der Börse fürchten wir Insiderhandel, weil er die Justiz korrumpiert. Bei Bitcoin nennen wir es frühe Einführung. Das Ergebnis ist dasselbe. Macht wird konzentriert. Und wer zu spät kommt, der zahlt den Preis. Gleichzeitig war die Kluft zwischen Bitcoin und dem Rest der Kryptowelt noch nie so groß. Bitcoin bleibt das dezentralste und sicherste Netzwerk der Geschichte, ist aber von Projekten umgeben, die seine Sprache imitieren und seine Integrität nicht teilen. Der Aufstieg von Bitcoin hat zur Entstehung tausender neuer Kryptowährungen geführt, die alle schnellere Transaktionen, neue Blockchains, dezentrale Finanzen, Metaverses und NFTs versprechen. Die Bewegung ist zu einem Hype geworden. Das Wort Ars Crypto war geboren und mit ihm die Verwirrung. Tausende Kryptowährungen versprechen Reichtum oder Revolution. Die meisten verschwinden innerhalb eines Jahres. Und wenn sie scheitern, spiegelt sich der Schaden stets im Ruf von Bitcoin wider. Denn für den Durchschnittsbürger sind sie alle gleich. Ein verschwommenes Bild aus Betrug, Hype und Volatilität. Doch das sind sie nicht. Bitcoin wurde als langsames, seltenes und unbestechliches digitales Gold entwickelt.
Der Rest der Kryptowelt hat ein Casino darum aufgebaut. Und wie in jedem Casino gewinnt immer das Haus. Doch das Problem ist nicht nur Betrug oder Gier. Das Problem ist das System selbst. Oder vielmehr dessen Fehlen. Auch im Jahr 2025 können sich die globalen Regulierungsbehörden noch immer nicht auf den Umgang mit digitalen Vermögenswerten einigen. Manche Länder verbieten sie, manche besteuern sie, wieder andere ignorieren sie. Es gibt keine internationalen Standards für Börsentransparenz oder Verbraucherschutz. Und ohne Schiedsrichter spielen die Wale, die wenigen Unsichtbaren, die die größte Kontrolle ausüben, weiterhin auf beiden Seiten. Bitcoin braucht weder Regierungen noch Staaten, um zu existieren. Gesellschaften hingegen brauchen Gesetze, um zu funktionieren. Ohne Gesetze wandert die Finanzmacht von Parlamenten zu Protokollen, von Bankern zu Wahlen, von Vorschriften zu Codes. Vielleicht ist Bitcoins wahres Erbe deshalb nicht wirtschaftlicher, sondern philosophischer Natur. Es zwingt uns zu der Frage, was Geld wirklich ist und ob wir es von Macht trennen können. Denn selbst in einer staatenlosen Welt verschwindet Macht nicht. Sie findet nur eine neue Adresse. Bitcoin hat das Versprechen erfüllt, Geld jenseits des Staates zu schaffen, aber dabei auch eine tiefere Wahrheit enthüllt. Wenn man Regulierungsbehörden entfernt, verschwinden die Mächtigen nicht. Sie wechseln lediglich ihre Geldbörsen. Wenn Ihnen dies eine neue Perspektive eröffnet hat, vergessen Sie nicht, sich anzumelden.